zu die arbete freuen arbeiter freuen lädende freuen freuen was schmachten in häus in fabrik was steht ihr von weiten was hilft ihr nicht beuen dem tempel von freiheit von menschlichen glick helft uns tragen dem bahne dem reuten vorwärts durch sturm durch finster helft uns vorheit und licht zu verbreiten zwischen unwissende elende knecht helft uns die welt von ihr schmutz erheben alles opfen was uns ist lieb kämpfen zusammen wie mächtige leben vor freiheit vor gleichheit vor unsre prinzip nit einmol haben schon noble freuen gemacht sitten henke und thron sie haben gezeigt es mit kenzi vertrauen in bitterstem sturm die helige von der mond sich an ihre russische schwester der mordet vor freiheit von zar dem vampir vermater bis teut in die steinere nester vergroben in schnee in den wüsten sibir gedenkt ihr die nemen die helige nehmen perowskaia helft mann ginsberg und noch teusende was pflegen sich schämen zu tragen gehorsam den sklavenjoch sie sehen in sturm so heldisch gestanden getragen in finsternis wuffnung und licht rache genommen von wilden tyranen stolz geguckt dem teut in gesicht gedenkt ihr se doch so sehr leben begeistern euch ihr sollt mit der volk lernen und denken kämpfen und streben zu freiheit und glick vor dem arbeiter folgt end of poem this recording is in the public domain